Hallo ihr Lieben, hier ist Jessica. Willkommen zurück zu einem neuen Video. In diesem Video schauen wir uns mal die Derwent Graphitint-Stifte an. Diese Stifte gibt es in einem 6er Blisterpack oder so einer Einwegsverpackung, dem 12er Set und dem 24er Set. Die Sets sind unten in der Infobox verlinkt, falls euch der Preispunkt interessiert, weil der sich schon relativ stark ändert. Ich habe das Set in meinem lokalen Kunstmarkt im Angebot gekauft. Die hatten das dort für 11 Euro, wenn ich mich nicht irre, also schon relativ günstig. Derwent ist eine englische oder britische Stiftemarke, die sehr, sehr viele verschiedene Stiftesorten rausbringen, gerade in letzter Zeit. Die sind immer dabei, quasi den Markt abzudecken und arbeiten daran, neue Sachen rauszubringen. Und die Graphitint-Stifte haben mich interessiert, weil ich die Farbauswahl sehr, sehr schön fand. Wie ihr wisst, wenn ihr mich kennt, ich mag Aquarellstifte. Ich finde es sehr angenehm, mit ihnen zu arbeiten. Ich habe sie für mich wieder neu entdeckt im letzten Jahr und in diesem Jahr. Und die Farbauswahl in diesem Set ist schon sehr, sehr gedeckt, aber auch sehr schön. Und es hat mich irgendwie gereizt, auch weil es nicht der typische Aquarellstift sind. Das sind eigentlich Graphitstifte, die eingefärbt sind, und dieser Graphit in den Stiften ist wasserlöslich. Ich würde jetzt nicht empfehlen, sie trocken im Malbuch zu benutzen, weil sie sehr unregelmäßig malen. Ich weiß nicht, ob man es sieht. Aber hier in dem Rot zum Beispiel kann man teilweise nur graues Pigment sehen, hier im trockenen Teil, und teilweise Striche mit der farbigen Substanz, also mit dem farbigen Pigment sehen. Und so ist das hier bei manchen. Bei dem Blau sehe ich das auch bei dem Grün. Also es ist eigentlich überall, dass man sowohl das graue Graphit als auch das Farbpigment im trockenen Zustand sieht. Allerdings lässt sich dieses Graphit sehr, sehr leicht lösen und die Farben sind so gedeckt und interessant, dass ich es einfach testen musste. Der zweite Grund, warum ich mir dieses Set gekauft habe, ist, dass ich jetzt mehr ins Zeichnen oder ins Malen komme und ich sehr gerne ein Medium hätte, das sich mit auflöst, beziehungsweise das sich sehr gut vom Papier entfernen lässt. Und Bleistifte bestehen zwar auch zu einem Anteil aus Graphit, lassen sich aber manchmal nicht so gut aus der etwas raueren Struktur des Aquarellpapiers entfernen und hinterlässt auch Rückstände. Und mich hat es einfach gereizt, dass ich mit dem hellen Grau zum Beispiel eine sehr leichte Skizze anfertigen kann, mit einem Knetradiergummi das Pigment sehr einfach ablösen kann und der Rest würde sich quasi in meiner Skizze oder in meinem Aquarellbild auflösen, ohne die eigentliche Farbe des Bildes stark zu beeinflussen, weil es eben nur noch eine ganz, ganz geringe Menge ist. So, genug gequatscht. Zu den Stiften an sich. Wie gesagt, ich würde sie nicht im trockenen Zustand benutzen, weil das Pigment sehr unregelmäßig ist. Aber gerade in einem 12er Set sind sehr, sehr dunkle Farben, die ich jetzt auch nicht so in einem Bild oder nur in einem Bild von mir verwenden würde. Was ich sehr schön fand, war diese Farben auf einen Hintergrund zum Beispiel anzuwenden. Und das zeige ich euch im nächsten Video einmal ganz kurz.
So, hier seht ihr das Bild im getrockneten Zustand und ich finde, die Farben harmonieren sehr, sehr schön miteinander, sind sehr gedeckt. Es sind Farben, die ich nicht in meinem regulären Aquarellkasten habe und also in meinem Aquarellstiftekasten. Und ich finde die Farben an sich sehr, sehr schön. Und das war etwas, was ich gesucht habe. Ein Tipp am Rande, der mir auch gegeben wurde, ist, dass sich diese Farben im Nachhinein auch immer noch sehr, sehr gut lösen lassen. Mit einem sauberen, nassen Pinsel kann man sie immer noch aufhellen und somit Fehler gut korrigieren. Der andere Tipp war das Radieren im getrockneten Zustand. Auch das Wegradieren im getrockneten Zustand funktioniert erstaunlicherweise sehr, sehr gut. Und wenn man ein bisschen radiert und noch mal ein bisschen mit Wasser löst, kann man immer noch mehr Pigment runternehmen, das Bild aufhellen oder Fehler korrigieren. Hier einmal als Vergleich ein Standard 24er Aquarell-Stifteset. Ihr seht, wie strahlend die Farben sind im Gegensatz zu dem Derwent Graphitint-Set. Mein Fazit zu dem Set. Da es Graphitstifte sind und die Mine sehr weich ist, hatte ich zum Beispiel bisher nur bei dem Lila Schwierigkeiten beim Anspitzen. Die Mine ist sehr stark gebröckelt. Ich habe auch verschiedene Anspitzer ausprobiert. Leider musste ich ein bisschen von dem Stift wegspitzen, bis ich einigermaßen die Mine halten konnte. Aber nichtsdestotrotz ließ es sich sehr, sehr gut anspitzen. Diese Stifte sind echt vielseitig einsetzbar. Da es Graphitstifte sind, lässt sich das Pigment sehr, sehr leicht auftragen und somit kann man in kürzester Zeit große Hintergründe abdecken. Die Farben sind sehr gedeckt. Man kann mehrere Schichten auftragen, wobei die Schichten nicht permanent sind. Sobald man dort wieder mit Pinsel und Wasser dran geht, löst sich die untere Schicht, was ein Vorteil sein kann, wenn man die Schichten ineinander blenden möchte. Wie ich euch eben in den Tipps gezeigt habe, sind die Farben nicht permanent, also man kann sie wieder lösen oder sogar radieren. Ein weiterer Vorteil ist, dass man diese Stifte in seinen Skizzen benutzen kann, gerade wenn man mit Aquarell arbeiten möchte, weil sich eben diese gedeckten Farben sehr, sehr gut integrieren lassen und sehr, sehr gut auflösen. Ja, das war's von mir zu diesem Set. Ich hoffe, ich konnte euch etwas Neues vorstellen, euch neugierig machen und wenn ihr das Set schon habt, vielleicht ein paar Tipps mitgeben, die ihr vorher nicht kanntet. Dann vielen Dank fürs Reinschauen und bis zum nächsten Video. Tschüss!